Hey zusammen, mein Name ist Flavia. Und mein Name ist Jenny. Und willkommen zum Türli 20 für unseren Podcast. Von unserem Podcast Adventskalender jetzt. Genau. Es neigt sich langsam am Ende zu, aber wir haben noch etwas bisschen im Petto für euch. Heute beantworten wir mal wieder eine Frage von einem Zettel, wo wir jetzt dann ziehen und auftun. Genau, also die Person kennt uns recht gut. Also nicht, ist jetzt niemand von euch, der wir nicht. Uiuiui. Oh, das klingt Ich bin gut. gespannt. Ah, in so einem Moment kommt Adrenalin. Das hast du letztes Mal schon gesagt. Ja. Welches soll ich nehmen? Rechte Aha, oder es sind linke mehrere. Hand? Ich fühle mich eben wie Benissimo. Links. Also dies links oder meins links? Meins links. Dies links ist das. Ja. Und jetzt eins oder zwei? Also, zwei. Gut, wieder das. Jetzt ist einfach selber entschieden, was zwei ist. So, okay. Da steht. Ah, shit! Nein! Das ist genau die Frage, die wir letztes Mal schon beantwortet haben. Ich habe das Zettel nicht auf die Seite da. Okay, du musst. Dann in dem Fall nehmen wir das andere Zettel, das, was vorher noch übrig geblieben ist, in dieser Hand. Ja. Okay, jetzt aber. Ab welchem Zeitpunkt hast du aufgehört, anderen wollen alles? Nein, haben wir auch schon gehabt. Ah, das hast du schon gehabt. Ah ja, stimmt. Das ist nur eins. Das ist das, was du in Türli 11 beantwortet hast. Okay, in dem Fall nehme ich jetzt einfach nochmal das Zettel. Alle guten Dinge sind drei. Genau. Jetzt hat sie extra sich Mühe gegeben für den Ton, okay? Wenn du pro Finger eine andere Flüssigkeit könntest für dein Leben Oh mein lang rauslassen, welche 10 Flüssigkeiten? 10? Ich habe gedacht, pro Hand, eine Hand. Welche 10 Flüssigkeiten wären das? Also, Bewusst Flüssigkeit und nicht Getränk. Okay. Warte schnell! Also, Also ich check's schon. Ja, aber wo Flüssigkeit rauslassen? Aus meinen Fingern könnte ich Flüssigkeit Ja, wenn jeder Finger ein, wie sagt man, ein Hahn wäre. Ja. Aber Welche kein 10? Getränk. Doch, Schatz, da steht bewusst Aha, warte mal Bewusst schnell. kein Getränk. Welche 10 Flüssigkeiten? Aber ein Getränk ist auch eine Flüssigkeit. Aber darfst du ja nicht, weil das zu easy wäre. Also, kannst du noch mal lesen, komm. Wenn du pro Finger eine andere Flüssigkeit könntest für dein Leben lang rauslassen, welche 10 Flüssigkeiten wären das? Bewusst Flüssigkeit und nicht Getränk. Okay. Also, Ui. etwas habe Ah, ich. ich habe auch schon etwas. Okay, sag. Busy. Bis durch den Finger raus. Ja. Weißt du, oh mein Gott, weißt, wie praktisch das wäre? Du müsstest einfach. Wow, ist aber auch ein bisschen grusig. Wir Frauen könnten einfach auch wie die Männer im Stehen. Einfach Okay, das wäre schon Stell geil. dir vor, du könntest den kleinen Finger so hinter dem Nein, ich Baum würde heben. Arschlochfinger. Nein. Einfach so den kleinen Finger hinter dem Baum heben, schnell Busy machen. So geil. Doch Du geil. musst dich doch nicht mehr verstecken. Das ist Nein. doch noch so, das ist geil. Auf dem Sehr Zug geil. will jetzt nie mehr abhocken, einfach den kleinen Finger ins Loch heben. Ja, I see. I see. Wär hure Es geil. müsste nicht mal mehr weh. Also, Was hättest du gesagt? Platzsparend. Ich hätte Gleitgel gesagt. Gleitgel? Ja. Wer? Nein. Wieso nicht? Weil ich das nicht nice nicht brauche. Aha, ja. Aber ja. Also ja. Ja, doch. Ja, ist auch eine Flüssigkeit. Gut, okay. Das ist das Erste, was dir in den Sinn kommt. Ja, ist mir jetzt halt gerade keine Ahnung, vielleicht. Du, ich vielleicht weiss auch nicht, wieso mir das gerade in den Sinn kommt. Ja, ich weiß auch überhaupt nicht. Das war wahrscheinlich gar nicht top Nein. of mind gewesen gerade. Auch nicht. Okay. Okay. Ja. Flüssigkeit. Du hast dich in die Situation gebracht, Ja, gell? ist okay. Dann, was will ich Warte noch? schnell. Ich hätte jetzt überlegt, Kaffee, aber ah nein, das ist ein Getränk. Alter, 10? Wie soll ich auf 10 Flüssigkeiten kommen? Nein, jetzt habe ich falsch. Wegen dem Auto gibt es doch so Kühlmittel, wo die Scheiben. Aber nein, das bringt mir wie nichts, wenn ich das könnte aus den Fingern rauslassen. Wasser, zählt Wasser als Flüssigkeit und nicht Getränk? Das wäre so praktisch. Einfach so den Ringfinger, aus dem Ringfinger Wasser trinken, wie so ein Röhrli. Komm, lassen wir Wasser als Flüssigkeit zählen, okay? Also ich kann Bisi und Wasser. Ich habe Muss noch man das Alkohol aufschreiben? gedacht, aber. Alkohol? Ja, nur wenn ich jetzt. Dann Du müsste ich, sagst Alkohol? Ja, wenn ich jetzt mir einen Lillet. Also nicht, dass ich würde da puren Alkohol trinken, aber dann könnte ich so ins Getränk reinmischen. Aber, sorry, Alkohol ist ein Getränk. Ja, ich weiß, Mann. Aber was gibt es denn noch für Flüssigkeiten? Bin ich jetzt voll auf der. Also ich notiere mir schon mal bei mir Wasser, Bisi. Was gibt's noch? Tun wir unsere Lebensbereiche. Sonnencreme. Oh ja, sehr gut. Sonnencreme. Sehr gut. Ich Aber- weiss, dann würde ich allen so. Erstens musst du das dann mitschleppen, zweitens hast du das immer zur Hand, wenn du es Also brauchst. Schatz, doch, du musst es mitschleppen, weil irgendwo muss es ja in deinem Körper. Nein, das wäre einfach selbst produziert. Okay. Wie Du hättest so eine Drüse. Ja, ein Finger wäre die der Hahn. Dann würde ich so sagen, schau, Sonnencreme. Wer braucht noch ein bisschen Sonnencreme? Und es wäre niemand mehr um mich herum einmal verbrannt. Weil ich hätte immer Sonnencreme dabei. Parfüm. Ja. Parfüm. Stimmt, das ist ein guter Oder so Take. Bodyspray, also Deo. Nein, ist kein Flüssig. Ja, doch, könnte man Sprühdeo, aber habe ich nicht so gern. Parfüm ist ein guter Take. Darf ich das auch auf meine Liste nehmen? Parfüm? Ja, hallo, du darfst alles, auch das vorher, was du nicht gut gefunden hast. Weil wir haben ja nur 10. Nein, ich will nicht. Wenn ich Aha, wir 10 können ja Chancen habe, will ich individuell. Nicht eins Gleitgel haben und eins Alkohol. Wait. Also, gell, ich zähle einfach random auf, was mir in den Sinn kommt. Aha, ja, wir können auch einordnen. Weil Ja. ich weiss jetzt schon, dass ich auf 10 Ich komme. überlege eben spezifisch, was ich praktisch fände. Ja, das habe ich am Anfang auch, aber ich tue es noch nicht ranken. Okay, was kommt denn noch in den Sinn? Mir kommen halt nur Getränke in den Sinn. Nein, warte jetzt. Sirup. Shampoo. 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 Conditioner. Öl. Conditioner. Conditioner, Haaröl. Öl. Haaröl. Öl. Öl ist viel der bessere Take als Gleitgel. Also was? Öl? Olivenöl zum Nein, Kochen? ja, so Kokosöl oder so. Und was ist schon mit Kokosöl? Könnt ihr bitte den Kokosöl können im Fall, kann auch Gleitgel sein, ja. Vielleicht sage ich es auch wegen dem. Okay. Ah! Also, schau jetzt schnell. Oh, nein, darf ich nicht dranbleiben? Okay, ich bleibe nicht dran. Ja. Könnt ihr bitte zurückspulen, wo die Flavia gesagt hat, Olivenöl, und dann ihre Handbewegung anschauen? Also was? So, Olivenöl? Ja, so beim Kochen. Tust du so Olivenöl brauchen? Wow. Ja, oder Essig. Was braucht man noch viel? Essig? Salatsauce? Ah, schon, ah, aber ich habe halt überlegt, dass ich Stell dir so, vor- wir können Salatsauce machen, aber du könntest auch eine fixfertige Salatsauce in deinem Finger haben, ja. Was würdest du nehmen? Französisch, Italienisch? Nö, ich würde so meinen Freund fragen, ob er so eine richtig feine, sein Hausdressing könnte machen. Dann würde ich so die Soße als meine Ah, geil. Fingerhaussauce nehmen. Nein. Mayonnaise. Nein. Ist keine Flüssigkeit. Ketchup? Nein. Ja. Warte schnell. Ich schreibe deine auch noch mit, weil so kommen wir dann schon auf 10. Was hast du gesagt? Willst du jetzt Alkohol wirklich reinnehmen? Nein. Gut. Also bis jetzt hast du nur Gleitgel. Nein! Hafermilch! Ich habe Öl gesagt. Ah, sorry, Öl. Okay. Sorry. Ich bin wieder ausrasten. Sirup. Nein, ist Getränk. Ja, aber Sirup Machen wir ist per nicht. se noch kein Getränk. Ich weiss noch was, aber das betrifft dich nicht. Linsenmittel. Linsenflüssigkeit. Ja, ich muss Verstehe meine ich. Linsen einlegen. Verstehe ich. Wir sind ja ein Team. Komm, wir machen es als Team. Linsen. Alter, da müsste ich nicht mehr die Flaschen mitdenken und ich könnte meine Linsen immer dann einlegen, wenn ich will. Ja, das ist wirklich. Aber du brauchst ja gleich noch dann. Aha, das Becherli kannst du ja mitschleppen. Ja, das ist easy. Abschminkmittel. Mm. Ja. Ist das so praktisch? Ja, brauchst du gleich noch Wattepads. Ja, aber trotzdem. Wenn du jetzt gehst, go in die Ferien, kannst du ja schon überlegen. Aber Shampoo hast du auch noch gesagt, das ist auch noch Ja. praktisch. Aber Shampoo. Doch. Es gibt auch mittlerweile so feste Seife, Ja, aber mach ich nicht so gern. Block-Shampoo. Ich habe auch noch mit dem meine Haare gewaschen. Also wir haben bis jetzt, ich wiederhole schnell: Wasser, Bisi, Sonnencreme, Parfüm, Öl oder Kokosöl, Gleitgel und Linsenmittel. Sechs, sieben. Fehlen noch drei. Also komm, drei. Also was ist eigentlich ein Getränk? Das ist eigentlich aber egal. Drücken wir es auch zu. Ja. Ich meine, mit Wasser meine ich so Gletscherwasser. Natürlich. Ist auch ein Getränk. Du wirst vom aber Aletsch. einfach so, stell dir vor, du könntest Gletscher. überall könntest du dein Gesicht mit Gletscherwasser waschen. Oh, du könntest einfach so. Nein, du hast ja eine Hahn. Ja, Aber gleich. Sehr nice. Tee? Nein! Ah shit, Getränke. Jenny ist so. Hä, wir kommen dann wirklich nur Warte. Getränke in den Sinn. Ich kann auch nicht dafür. Ich glaube, ich würde trotzdem im Fall einen Lilly nehmen. Aber das ist auch ein Getränk. Ah, fuck. Wow! Wow! Ich sag Tee, Jenny. Aber Lilly. Sorry, jetzt bin ich in meinem. Warte, was könnte man noch? Trinkst du gerne Sprudelwasser? Also, Nein, ich sorry. auch nicht, ich auch nicht. Ah, Ich finde gut. Menschen komisch, die Sprudelwasser Also tun wir bitte stilles Wasser in unseren Finger. trinken. Quellwasser haben wir gesagt. Gut. Gletscherwasser. Ja, stimmt, das ist nie ein Sprudel, wahrscheinlich. Aletsch-Gletscherwasser. Ah, nicht Gletscherwasser. If you Nein. know, you know. Ja. Desimittel ist immer Oh, wichtig. das ist gut. Weil wenn der eine Finger busy ist, dann muss der andere Desimittel sein. Genau. Zum den busy Finger desinfizieren. Dann kannst du mit dem einen da und den Finger wieder so abspritzen. Okay, noch zwei. Parfüm ist eigentlich wirklich ein guter Take gewesen. Was brauche ich sonst noch so für Flüssigkeiten? Massageöl, nein, ist auch ein Öl. Kokosöl. Ja, kann man alles brauchen, stimmt. Bodylotion? Nein. Kann auch Flüssigkeit sein. After Sun. So Ja, komm, zuerst, nehmen wir Bodylotion. Aber After Sun. Also After Sun. Hey, After Sun, finde ich, schmeckt so fein. Ja, Aloe Vera meistens halt, oder? Ja. Das ist halt immer geil. Oh! Was? So, wir haben ja von. Oh, Salatsauce haben wir vergessen in unserer Liste. Ah, ja. Hey, aber wenn wir schon bei Soßen sind, so eine richtig geile Rahmsoße. So mit ganz viel Butter. Das, wenn Kannst du überall dazu fetzen. Wenn egal welches Essen dir nicht schmeckt, kannst du einfach so vom einen Finger noch ein bisschen Rahmsoße drin drauf. Wow, das weisst wie fein. Weisst wie praktisch. Ja, also komm. Also Rahmsoße. Ja, nehme ich für dich drauf und du hast für mich das Linsenmittel drauf. Okay, gut. Ich glaube, wir haben im Fall 10. Also zähl's nochmal auf. Wasser, Bisi, Sonnencreme, Parfüm, Öl oder irgendein Kokosöl, Gleitgel, Linsenmittel, Shampoo, Desimittel, Aftersun, Salatsauce, Rahmsoße. Das sind 12. Aber komm, das lassen wir gelten, oder? Ja, weil Wasser ist ja eigentlich keins und ja. Stimmt. Gletscherwasser, ja. Aber lasst uns wissen, weil das ist eine geile Frage. Welche 10 Flüssigkeiten würdet ihr wählen, wenn aus jedem von eurem Finger, wenn jeder Finger eine Quelle für etwas wäre? Ich könnte auch nur etwas reinfetzen. Vielleicht etwas ganz Essentielles, was wir jetzt wirklich vergessen haben und nicht dran Ja, also wenn ich die Kommentare Bin gespannt. lese, dann will ich die Sachen sehen, wo ich so bin, ja stimmt, wieso haben wir das nicht gesagt? Oder ganz spezifische. Ja, Das wäre auch sehr spannend. Stimmt. Ja, hey. Ja, danke vielmals, habt ihr ins Törli Nummer 20 eingeschaltet. Wie gesagt, wir neigen uns am Schluss zu, aber morgen gibt es ja nochmal ein Törli und übermorgen. Und übermorgen. Und dann? Und dann über. Ja, warte, übermorgen und übermorgen ist 21 und 22. 22 und 23 und dann 24. Übermorgen. Genau, die letzte. Genau. Super. Ja, Also. danke vielmals fürs Reinhören und bis morgen. Bis morgen. Tschüss.